Das verbale Vorgeplänkel hat ein Ende. Jetzt konzentrieren wir uns aufs Wesentliche. Die Partie läuft. Es gibt den Freistoß und das könnte jetzt eine große Möglichkeit sein. Sieht so aus, als ginge der über die Mauer. Er setzt den Ball weit über die Latte. Das hätte in der Tat ein Tor für die Galerie werden können. Die Kollegen hätten sich über ein schlichtes Zuspiel, aber mehr gefreut. Da versucht er sein Glück. Der Torhüter macht einen ziemlich nervösen Eindruck. Er bedankt sich beim Kollegen. Kroatien. Es sieht so aus, als wolle er flanken. Sehr effektive Abwehr hier gegen Hansea. Volle Suppe erwischt er ihn da. Klares Foul. Und da haben sie die Chance. Und das ist es! Tor! Das ist das Eröffnungstor. Was für ein wuchtiges Ding. Ein herrlicher Kopfball. Ja, ein echtes Sahnestückchen. Da hat sich das Kopfballtraining wirklich ausgezahlt. Sie haben das erste Tor der Begegnung gemacht. Das gibt Ihnen natürlich zunächst mal eine sichere Ausgangsbasis. Ich denke, das bricht das Eis und sie werden uns jetzt das gewohnt gute Spiel zeigen. Da hat die Abwehr fürs Erste das Nachsehen. Da steigt er hoch und köpft. Diesen Torhüter kann nichts erschüttern. Slowakei. Und durch die Abwehr hindurchgeschoben. Links außen. Österreich. Absolut gute Position zum Flanken. Der öffnende Pass leitet den Angriff ein. Ungarn. Es braucht jetzt eine gute Hereingabe. Schön abgewehrt. Slowenien. Eine rüde Attacke, das muss Freistoß geben. Gelbe Karte. Und damit dürfte auch klar sein, dass er sein Zweikampfverhalten in diesem Spiel überdenken muss und sich jetzt etwas zurücknehmen muss. Da können sie sich befreien. Nee, da ist er deutlich zu spät dran und dann muss er sich mit einem Foul behelfen. Oh ja, das hat wehgetan. Und mal gucken, was der Schiedsrichter macht. Er zeigt ihm nur Gelb dafür. Klasse durch die Mitte.
Gut gemacht. Souveräne Abwehrarbeit. Und er will das Tor. Weit daneben. Es sieht so aus, als wolle er flanken. Und rüber zur langen Ecke. Ein Wahnsinnstor. Damit wird der Vorsprung noch größer. 5 Minuten vor der Pause. Wunderschöner Kopfball. Österreich. Ich bin positiv überrascht. Sind die stark heute? Eins beide jetzt also. Alles wieder ausgeglichen. Schön auf Außen. Spiel doch rüber, Junge. Eine Minute Nachspielzeit. Er ist immer noch am Ball. Wenn der Stürmer hier spekuliert und hinterher geht, dann wird's richtig bitter. So gibt's nur Eckball. Kriegen sie den Ball rein? Und ab geht's zum Pausentee. Die Spieler verlassen das Feld und gehen in die Kabine. Wie hat dir das Spiel bisher gefallen, Hansi? Sie hatten mehr Ballbesitz, kontrollieren Ball und Gegner. Die Führung geht absolut in Ordnung. Die zweite Hälfte gelobt, hoffentlich Besserung. Ein mageres 1:0 hier nach 45 Minuten. Kroatien. Es geht weiter. Auch die Fans sind zu ihren Plätzen zurückgekehrt. Das war noch nicht alles in Durchgang 1. Für die zweite Hälfte haben die Teams auf dem Spielfeld jetzt die Seiten getauscht. Für diese Aktion muss es Freistoß geben. Ein Schuss aus der Halbdistanz. Daneben, Peloponnesus. Das sieht gefährlich aus. Der Ball kommt vors Tor. Österreich. Er schießt aufs Tor. Oben drüber. Ungarn. Was für ein herrlicher Ball ins Zentrum. Endlich zieht mal einer ab. Nee, der segelt in die Wolken. Fünf Minuten bis zur Pause. Der Rückstand beträgt nach wie vor ein Tor.
wirklich solide abziehen. Abseits zeigt der Assistent hier an und so ist die Chance dahin. Schöne Abwehraktion. Jetzt kann er den Ball von rechts hereinschlagen. Er setzt. Ich werde bekloppt. Ein unfassbares Tor. Sie können einfach nicht aufhören, Tore zu schießen. Das war schon sein zweites Tor in diesem Spiel. Wenn der so weitermacht, dann legt er heute ein Riesenspiel hin. Drei Tore Rückstand aufzuholen wird verdammt. Richtig, sie sind heute wirklich in Topform. Ich kann mir nicht vorstellen, dass sich das Spiel noch wendet. Ja, Wolf, der Ausgang des Spiels steht wohl fest. Na, von ihm dürfen wir doch wohl mehr erwarten. Der Ball ist im Aus. Er sucht einen Abnehmer. Kopfball aufs Tor. Oh nein, über die Latte. Links außen. Jetzt muss er nur noch den Torwart aussteigen lassen. Das war eine Glanzleistung vom Torhüter. Gegen Patagonia. 85 Minuten sind gespielt. Das Spiel wird nach vorne getragen. Ein Schuss aufs Tor. Gegen Hanseaten. Da versucht er sein Glück. Er geht auf Nummer sicher und so gibt's Eckball. Direkt vors Tor. Und er zieht ab. Nichts geht mehr. Das war's. Sie haben ihre knappe Führung bis zum Abpfiff halten können. Absolut. Und diesen Sieg haben sie sich wahrlich verdient. Ich schätze, sie konnten zeigen, dass sie fast jeder Lage gewachsen sind. Also ich freue mich schon aufs nächste Spiel. So also sehen die nackten Zahlen aus. Alles korrekt aus deiner Sicht, Hansi? Immer wieder